Salut miteinander. Heute entdecken wir eine neue Art und Weise zu arbeiten auf dem Land. Manche Dörfer entwickeln Räume, wo die Leute zusammen arbeiten. Vielmals sind es Unternehmen, die entscheiden, in so einem Platz gut zu arbeiten, denn es hat viele Vorteile, die wert sein. Oui, bonjour. Oui, vous voulez Vous êtes bien chez Passeport Plaisir. Oui. Der Bernard Gonchorek und dann Dominique Elger arbeiten zusammen bei sich daheim. Sie haben vor ein paar Jahren ihr eigenes Geschäft aufgemacht. Sie verkaufen Tee, doch im gleichen Raum zu zweit zu arbeiten wird immer problematischer. Mais je vous en prie, je vous envoie tout ça et je vous dis à bientôt. Comme on grandit, on a de plus en plus de clients et ça fait qu'il y a de plus en plus d'appels. Et du coup, ça devient quand même... Parfois, c'est un peu lourd parce que le téléphone n'arrête pas de sonner et voilà. Also haben sie sich entschieden, ein Büro zu mieten im ganz neuen Coworking-Platz im Nachbarsdorf Trüderschen. Hier wird einer von den beiden jede Woche 2 Tage verbringen. Sie können sogar berufliche Termine planen. On fait des séminaires régulièrement et là aussi il y a des salles de séminaire. Donc toujours par rapport à la proximité, c'est facile pour nous d'organiser, d'avoir un rendez-vous et d'accueillir dans des locaux extrêmement professionnels. Die Büros sind für Unternehmer und Fernarbeiter gedacht. Jedes soll sich hier konzentrieren. Das Ziel ist aber auch, dass sich die Leute treffen. Da gehen wir jetzt in unser Espace kollaborativ, wie die Leute zusammen kommen und können miteinander erzählen und können gemütlich Kaffee trinken, können da unten sitzen. Da haben wir jetzt eine Salle für das Personal von der Communauté de Communes und für den ganzen Service, wie wir arbeiten. Und da natürlich können die Leute vom Tiers-Lieu auch davon profitieren. Da kommen wir jetzt in eine Küche, in gebührene Küche, ganz modern. Und dazu noch eine schöne Terrasse. Und da kann man, wenn das Wetter gut ist, kann man da natürlich draussen essen gemütlich. 2017 haben die Politiker angefangen, von einem dritten Ort zu reden. Doch jetzt mit dem Covid soll der Platz noch mehr Sinn machen. Die Leute haben verstanden, dass die Fernarbeit ein bisschen eine Plus-Value ist für jeden. Und wir sind jetzt dort alle überzeugt in der Communauté de Communes, dass unsere Kollektivität etwas machen muss, für die Fernarbeit vorzubringen. In Bischwiller ist die alte Fabrik im Gründerzentrum verwandelt worden. Hier können junge Unternehmer lokal wie Atelier mieten. Sie haben 3 Jahre für ihr Geschäft zu entwickeln. Für das sind sie Begleiter. Non accompagné, on n'y arrive pas, on est obligé. Quand on commence en entrepreneuriat, qu'on a aucune idée, on a besoin d'être dans un réseau. Sans réseau, on n'y arrive pas. Sylvie Logel tut jedes Geschäft beraten. Il reste les travaux d'eau. Oui, donc ça c'est prévu. Les bien. pièces vont être remplacées cette semaine. Super. Sie müssen sich konzentrieren auf ihre Aktivität und wir kümmern uns um alles, was drumherum ist. Wir wollen das beste Umfeld geben, dass sie sich entwickeln können. Wir haben also andere Unternehmer kennenlernen und dass sie nicht allein sind. Im Atelier gerade daneben arbeitet der Vincent Hartmann. Er hat sich hier vor 2 Jahren installiert. In 2 Jahren habe ich bei mir im Garage geschafft und dann sind wir hierher gekommen. Und warum? Ja, wir haben keinen Platz mehr gehabt. Wir sind jetzt zu dritt und wir haben viel Arbeit. Das ist viel größer. Zusätzlich zu den 4 Ateliers sind noch 22 Büros, wo manche Einwohner von Bischwiller anziehen. Der Ludovic Bonner hat seine Firma vor ein paar Monaten aufgebaut, direkt in dem Gründerzentrum. Das erste Jahr bezahlt er nur 50% der Miete. Es hilft, dass der Loyer so niedrig ist, weil wir haben hier viele Dinge zu bezahlen. Nicht nur das, da andere Chargen zu bezahlen. Und so, wenn wir anfangen, ist es besser, wenn wir nicht so viel bezahlen können. In Bischwiller, wo 12.000 Einwohner zählt, bringt so ein Platz einen neuen Schwung. Es bringt Unternehmensgeist und neue Unternehmer. Man muss immer wieder neue Firmen gründen, denn es sind immer nur wie weggehen, wie wegfallen und man muss immer wieder parallel neue gründen. Das Ziel ist, dass die Geschäfte in der Gegend bleiben, wenn sie vom Gründerzentrum rausgehen. Und die Nachfrage ist da. Zurzeit gibt es nur noch 2 Büros, die zum Vermieten sind.
Mit dem kann nicht schief gehen, denn er ist Mathematiklehrer gewesen. Der Martin Klaus beantwortet unsere freche Fragen. Martin Klaus. Bin gebürtig von Ohne, wohne aber schon 42 Jahre in Hayenay. Und beruflich? Ich habe Mathematik unterrichtet. Es hat mir immer gepasst, mit Kindern zu arbeiten. Und Mathe, was bedeutet das für dich? Es ist alles gerade richtig aufgebaut. Es kann nicht schief gehen. Frach oder frech? Frach. Wo hast du denn Elsässisch gelernt? Wir haben nur Elsässisch geredet heim. Ich habe meine Studien in einem Fremdsprache gemacht, Französisch, natürlich. Was erwartet von der Kollektivität Européenne d'Alsace? Wahrscheinlich nicht so arg viel. Trotz dass ich überzeugt bin, dass das große, flache Eck, Grand Est, uns nicht so viel bringt. Bücher oder Schreibzeichen? Oh, Schreibzeichen, nur Schreibzeichen. Ich habe eine Dreibank, 30 Jahre schon, da ich drechseln. Ein Lieblingswort auf Elsässisch? Ehrlichkeit. Was ist wichtig für dich im Leben? Dass man auf die Leute zählen kann, also gerade stehen.